Ja, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge hier bei sinnlosen Let's Plays oder Let's Shows. Das wird jetzt auch wieder eher ein Let's Show und wie ihr seht, spielen wir da Qix auf dem Super Game Boy, auf dem Super Nintendo. Das ist der Adapter, wo man in Super Nintendo kann reinstecken kann, damit man Game Boy Spiele kann spielen. Gut, wir haben da schon angefangen, kurz zum Spiel. Wir haben hier eigentlich so Schallwellen, die sich mehr oder weniger kann frei auf der Fläche bewegen und er könnt die Fläche, wo er sich kann bewegen kann, einengen. Zusätzlich sehen ihr oben links die Prozentzahl, die ihr solltet erreichen, und die Prozentzahl, die ihr erreicht habt vom Feld, das ihr fäng abdeckt habt. Im Moment stehen wir jetzt gerade bei, Scheiße, jetzt hat es mich gehabt. 42% und 75% sollten wir erreichen. Wenn ihr da, gerade wie vorher gesehen, euer Viereck oder euer Feld oder eure Linie noch nicht beendet habt und die Schallwelle euch trifft, dann verliert ihr ein Leben. Reden ist schwer, ich weiß. Und zusätzlich seht ihr auch noch, hat es da noch so Käferli rum. Wenn euch die habt, verliert ihr ebenfalls ein Leben. Wir haben jetzt hier die erste Stage mit 77% geschafft. Gerade schon als Vorwarnung vielleicht noch vorneweg: Ich bin gar nicht gut bei dem Spiel. Ich habe es auch erst vor wahrscheinlich gut einem Jahr für mich entdeckt auf dem Game Boy und habe gedacht, mal, da wäre jetzt doch noch so ein Short Time auf die letzte Minute Video, weil eigentlich habe ich ja versprochen, dass ich wirklich jede Woche ein Video mache. Ich bin jetzt aber ein bisschen in Verzug mit Aufnahmen und darum gibt da auch eher ein bisschen eine kürzere Sache. Gut, wir haben jetzt eine Punktlandung geschafft mit 75% und kommen in die dritte Stage. Unten dran haben wir noch so einen Balken, der immer kleiner wird. Wenn der Balken kleiner wird, dann gibt es einen zusätzlichen Käfer, der euch dann auch noch jagt. Obwohl ich finde, Käfer sind nicht so wirklich das Problem. Man muss schon auch ein bisschen im Auge behalten, aber das Hauptproblem ist wirklich da die Schallwelle, die uns jetzt gerade schon wieder hat. Und wir sind jetzt schon im letzten Leben dran. Scheiße. Wir müssen uns ein bisschen mehr konzentrieren. Wir können natürlich auch probieren, die Schallwelle da ein bisschen zu fangen. Oh, jetzt haben wir schon einen gehabt. Oder einzuhängen mehr. Dann haben wir es nachher auch eher einfacher. Gut. Jetzt habe ich vorher noch etwas gedacht, wenn ich wollte sagen, habe es jetzt aber gerade schon wieder vergessen. Ah, genau. Wenn ihr YouTube könnt schauen, gibt es da natürlich ganz verrückte Spieler, die das Spiel natürlich beherrschen wie nichts. Und ich bin da natürlich ein absoluter Amateur-Gamer jetzt im Vergleich zu Sebene. Es ist auch nicht wirklich mein Top-Spiel, also Top-Spiel, ja, eh eigentlich kein Top-Spiel, weil ich eigentlich eh nicht so ein super Gamer bin. Aber ich find's doch so als Zeitvertreib ganz okay Spiel. Und es ist wirklich auch für die Rubrik gedacht, jeder Frau, jeder Mann. Also ich glaub, ein Gameboy hat eher jeder mal noch daheim und das Spiel auftreiben ist auch nicht so ein riesen Kostenpunkt, also kommt's relativ günstig über. Aber es ist ja noch wie das Tetris, wenn ihr mal anfangt zu spielen, dann könnt ihr mal rumhören. Jetzt haben wir auch wieder ein Schwein gehabt, das fast gehabt. Und ja, es hat doch ein bisschen Suchtfaktor. Und zwar in meinen Augen jetzt eher mehr wie der Wetwix, den ich euch das letzte Mal vorgestellt habe. Ist auch kein schlechtes Spiel, aber der Suchtfaktor da beim Qix ist schon noch ein bisschen höher. Und jetzt auch gesehen, sind da schon zwei Schallwellen, die euch da plagen. Er ist weiter fortgeschritten, als sie sind in dem Spiel. Und die könnt ihr auch separieren, was ich jetzt probiert habe. Darum hat es mir jetzt da gehabt. Ich sehe aber, wir haben gerade noch Zusatzleben bekommen. Und dann wir halt im nächsten Versuch probieren, um die zwei Schallwellen voneinander zu trennen. Weil so könnt ihr eine Stage relativ schnell abschließen. Es gibt dann einfach, glaube, keinen Punkt, sondern einfach einen Bonus für die nächste Stage, wo ihr dann quasi erreicht. Und dann dort halt doppelte Punktzahl könnt machen. Noch bei 72%, 74, ja, jetzt lange. Wie gesagt, ich bin kein guter Spieler, ich zeige es euch da noch kurz, es ist auch wieder eher ein Let's Show als ein Let's Play, aber eben, wie gesagt, ich finde, da spielt es einfach selber einmal zum Zuschauen, ist wahrscheinlich durchaus relativ langweilig, aber es hat irgendetwas hat's. Es ist auch, ich finde, die Idee an sich ist wirklich noch cool. Jetzt so noch einen Scheissdreck zusammengemalt. Eigentlich habe ich nicht wollen. Eigentlich habe ich da mal wieder die Schallwellen separieren voneinander. Aber irgendwie wird es in dem Versuch jetzt auch nicht klappen. Jetzt habt ihr gerade gesehen, unten ist die Linie voll geworden. Es sind dann zwei neue Käferli dazugekommen. Ja. Es gibt da natürlich verschiedene Methoden zum Vorgehen. Wir können hier probieren, im Bereich so abklemmen, ein bisschen mit kleineren Häckchen. Ist natürlich alles auch möglich und machbar und da sind euren Vorgehensweise und Fantasie eigentlich fast keine Grenzen gesetzt. So, jetzt hoffe ich aber gleich noch, dass wir im nächsten Stage im 7. gleich noch schaffen, um zwei Schallwellen mal noch separieren, die ich da auch noch gezeigt habe. Und wenn sie es dann halt hat, dann hat sie es dann halt gehabt. Dann ist es dann da halt schon gewesen, von der relativ kurzen Folge. Jetzt sind wir auch ein Schweinchen, dass sie es da nicht gehabt hat. Und jetzt sind wir da einen Split Quicks erreicht. Seht, kein Bonus, aber nicht Next Bonus mal 2. Also, wenn wir in dieser Stage da gut würden abschliessen, dann hätten wir doppelten Bonus. 3%, immer noch 3%. Jetzt haben wir wieder, oh, ein Schwein gehabt. Jetzt sind wir wieder ein extra Leben bekommen. Gibt's wahrscheinlich alle 50'000, gibt's ja ein extra Leben. Ist das möglich? Ihr werdet das sicher wissen, wenn ihr das Spiel mehr spielt. Also schreibt es mir doch in die Kommis. Wäre durchaus denkbar, dass es so ist. Ja. Jetzt werden wir es da gleich noch probieren, 55% mit einem Leben. Ja, wahrscheinlich sieht das eher schlecht aus. Wahrscheinlich werden wir da, ja. No, wir haben Glück da. Das ist gewaltig. Dann Käfer ausgewichen. 66. Nochmal ein Käfer, zusätzliche Käfer, 70. Ah, und jetzt sind wir zu viele Wellen. Ja gut, in dem Fall wär's das gsi von dem ganz kurzen Folge da. Entschuldigung, ich hoffe, dass ich in nächster Zeit ein bisschen mehr Zeit habe, um andere Folgen vorzubereiten. Wenn es euch gefallen hat, dann zeigen wir das gern. Wenn nicht, dann auch. Und bis zum nächsten Mal. Vielen Dank und einen schönen